Süßer Hund. Dankeschön. Woher ist der? Von Marokko. Marokko? Ja. Okay. Kann man den eigentlich abkaufen? Nein, Also kann man gar nichts machen? Nein, wir müssten eh vegan ernähren, so rum. Was? Vegan? Ja. Also gut, dann muss ich den nicht kaufen, sondern retten. Heute bin ich in Winterthur und ich wollte herausfinden, wie käuflich eigentlich unsere Gesellschaft ist. Und darum frage ich Passanten, ob sie mir ihr Haustier verkaufen für 10'000 Franken. Legen wir los. Meinen Sie, können wir ein Geschäft machen, Sie? Dass ich Ihnen den abkaufe? Garantiert nicht. Jetzt ist das ein Witz. Nein. Der Hund ist schon 13. Der ist aus dem 13? Aargau. Habe ich den Aus dem Aargau? Ja. Oh Gott, nein, ist gut. 13, ja. 20'000 Franken, 20 und ein Schweizer Sackmesser. Das ist ein geiles Tier. Kommst du aus Deutschland? Ja. Ist er zu verkaufen? Wie nein? Nein. Für 10.000 Euro? Egal. 20? Kein Preis. Komm, ich mach die Schweizer Franken. Ist mehr wert. Auch nicht. Wie kann ich dich knacken? Nicht über Geld. Nee, nicht beim Hund. Guck, jetzt muss ich mal meine Unterlagen führen nehmen. Was würden Sie sagen, wenn ich Ihnen 10.000 würde geben da? Nein, sicher nicht. Hallo? 20? Nein, egal wie viel. Warum? Ja, was warum? Θέλω να μας αγοράσει το σκύλο. Πώς? 20 χιλιάρικα τα. Reden Sie gerade Italienisch, oder? Nein, Griechisch. Ja, das Geschäft läuft nicht so gut, aber dafür läuft es im Winter. Wie viel hat der gekostet? Straßenhund. Straßenhund. Also, Italiener. Er ist Italiener? Versteht er Italienisch? Come stai? Excuse, verkaufen Sie mir die Toilettenpapier? Das ist kein Toilettenpapier. Was ist das? Küche. Ah, Nützt ihnen nichts. Weil Toilettenpapier ist ja im Wert gestiegen. Ich hätte Ihnen sonst 10'000 Franken gegeben für die. Könnte ich Ihnen da abkaufen? Nein, nie. Unmöglich. Für 10'000? Wissen Sie, nein, auch nicht. 20? Für eine Million. Nein, ehrlich nicht. Wissen Sie wieso? Ich gebe Ihnen einen Tipp. Ja. Wenn man ein Tier findet, wo man seelisch quasi verbunden ist miteinander, das sollte man nicht zerstören. Danke vielmals Ja, für den gern, Tipp. Dankeschön. Sie, übrigens, ich mache nur ein Prank-Video, ist nur ein Social Experiment, Ja, das wo ist ich schon mache. Meinen Sie, könnte ich den Hund abkaufen? Nein. Vom Besitzer? Gar kein Fall. Also was heißt gar kein Fall? 10'000 Franken? Sicher nicht. Auch kein Leasing? Okay, schade. Kann ich Ihnen den Hund abkaufen? Sie? Nein. Für 10'000 Franken? Nein. Es ist wie meine Tochter. Bar. Nein, es ist meine Tochter. Fazit, die Leute lieben zum Glück ihre Haustiere und ich gehe jetzt allein heim ohne Hund und liebe mich selber. Tschüss.